Warte noch, warte noch. Jetzt. Ein Gegner übrig. Und links, der ist One-Shot. Nice, good job. Ich bin auf der schlimmsten Map im Spiel. Gratuliere. Ja. Bisher erste Runde. Ah, die hab ich noch nie gespielt. Nice. Ja, die willst du nicht spielen. Das ist die größte Ehrlich Map. Ist das super, ist die Map. Das ist die beste Map, ja, ich liebe es. Ja, die Map ist super, wir müssen nur kauen. Ich würd jetzt ein bisschen Kakao trinken, Alter. Kann ich die Waffe aussuchen? Ja, das Standard hab ich schon. Oh, die gleiche Scheißwaffe, du Idiot. Schnauze. Gibt's Friendly Fire? Jetzt kannst du kaufen, Seppi. Nein, gibt's nicht. Ja, die Bombe. Hinter mir! Rudi! Letzter lebender Verbündeter. Ich will einen Kill machen! Ein Gegner übrig. Jawohl, easy. Scheiße, ich verreck trotzdem. Ja, das zählt nicht als Tod. Das ist immer Ja, moin, was hat's auf meiner Liste? Seid ihr solche Noobs, Alter. Oh, ist sie gekriegt? Ich seh nicht. Oh, ich hab schon wieder Kreuzweh, Jungs. Von Kevin. Stinger? Ja, kauf dir was Stinger, was Billiges und ein Lightshield vielleicht. Stinger Stefan, oder? Bei mir, das ist schon auf A. Auf A. Immer noch auf A. Wo ist denn er? Sieht man da irgendwo? Ah. Seppi! Oh, nice! Ja, nein, ich komm nicht mehr zum Defusen. Das geht sich nicht aus. Oh, da geht's aus. Nein, geht sich nicht aus. Schlau mal. Ist das der Spike? Stirb sowieso, es ist ja wurscht. Oh, ich hab sie überlebt. Seppi, du bist ein ganz spezieller Mensch, wirklich. Das heißt, ich sag nur ein Satz und nicht rennt davon wie du. Hast du deine Fähigkeiten schon durchgelesen? Ja, Fähigkeit. Ja, doch, scheiß, bleibt. Null. Oh mein Gott, ich bin am Goodbye, my nigger. Back to the lobby. Was, wie viel Gold ich hab? So, da. Tab. Hab schon. Keine Ahnung, hab ich auch noch nie rausgefunden. Druck Tab. Na, links zusammen steht's ja. Ah, ja. Rudi, Alter. Kannst du mich fragen. Rudi is a brain. Seppi. Rudi ist wieder full gekauft. Ich kauf immer full, weil ich dann hab was Geld, weil ich gekillt mach. Oh mein Gott, in der Mitte schon zwei Leute. Bin ich in der Mitte? Nein, du bist schon wieder viel zu weit weg. Du musst die Seiten verteidigen. Gut Job, Rudi. Seiten verteidigen. Sag, der Beste. In der Mitte sind jetzt zwei. Ah. Einer ultet, der kommt jetzt. Das ist der Hinterhalt! Haha! Gut Job, Seppi. Der eine ist bei dir. Hinter dir, hinter dir, Rudi. Spielst du ohne Headset? Ich hab wirklich vier finden müssen auf meiner Tastatur, Havere. Aber der Seppi gerade gekauft. Seppi, kauf jetzt bitte gescheit ein Full Shield, rechts unten, und eine Vandal oder Phantom. Kauf mal Mashallah. So, jetzt merkt der Oldschool, Gott, Wichser, läuft mir wieder voll in die Fresse. Vandal hat mehr Rückstoß, Seppi, aber macht beim Headshot Instant Kill. Egal auf welche Distanz. Und ich Seppi, bringt dir nichts, weil du triffst ihn halt einer. Ja, dass du nicht dauerhaft. Was kann ich da mit X machen? Das ist tot. Das ist sehr gut. Ups, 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 ups. So komisch irgendwie. Reyna spielt nur Guardian, oder was ist mit dem Menschen? Hinter mir ist noch einer, hinter mir war einer. Hinter mir war noch einer. Ja, jetzt explodiert er wieder. Aber wieso spielt der Typ nur Guardian? Lol. Das geht? Mhm. Boah, das reicht nicht aus. Es ist zwar auf A, oder? Einer von euch stellt sich da auf die Stiegen oder so, oder da hinten auf. Und einer geht da rein und haltet das. Ich brauch keine Tipps von Noob. Nein, Spaß. Zack, ewig. Danke. Schau, Seppi, was ich kann. Oh wow, du bist ja heftig gewesen. Was ist da? Giftgas auf, Giftgas bei mir ist Hilfe! Seppi, du Killstealer! Bei dir rechts für die, Seppi. Rechts von mir. Rechts für die, Seppi. Komm, ja, aber was soll ich? Seppi, es gibt Wallbang, also man kann durch die Wand schießen. Man kann sehr gut durch die Wand schießen. Push eine, Seppi. Jetzt da. Der ist rechts von dir. Rechts, da drin. Oh, weh. Ein Gegner übrig. Nice. Der andere ist auf. Ich hab nix gesehen. Was tust du? Es ist auch ein Gegner. Mietz, Mietz. Und das ist ein bisschen weit. Ja, nice, Digga, jetzt bin ich wieder hinten. Fuck. Du bist das Dümmste. Das hab ich nicht bedacht. Der Sepp ist geventet, sass. Amogus. Die vorletzte Runde, Jungs. Vor der Hälfte. Das ganze Gold ist dann wieder weg, gell? Mhm. Nochmal Styles, die kaufen wir überall. Na, scheiße, jetzt kann ich die Operator kaufen. Bei mir kommen schon wieder die unnötigen Piper. Marsch, aber ich steh vor. Spike platziert. Es lasst dich einfach planten, Harvey. Alter. Ja, was will ich da? Schießen. Nice, jetzt kann ich mei Operator und kann auch kein Shield leisten. Geil. Na. Ich brauch kein Shield, wenn ich die Operator spiel, die sind eh One-Hit. Wir sind das Rubin. Aber die Anfangspistol von OP, die ist Fernkampf und Shotgun gleichzeitig. Ja, das ist saugut. Wennst mit der einirusht, dann lasst alles weg. Komm jetzt, RP. Wir machen jetzt was Lustiges. Wir haben eine Mission, wir zwei, okay? Okay. Kauf das Schild. Sterben. Kauf das Schild, bitte. Junge, du hast 800 Gold, gib's aus. Ja, moin. Oh, die pushen, pass auf, da ist einer. Gegner in der Mitte. Der ist. Oh Mann, jetzt hab ich's nicht machen können. Seppi, wieso laufst du weg? Was machst du? Lauf rein da, das ist ein Smoke. Ja, pff, weiß ich nicht. Unser Spike Hallo? wurde getötet. Spike in Mitte. Bist du da? Oh, wir gingen A, Jungs. Kämst das zweite Drittel jetzt auf B. Was sind die Threats, gell? Das checkst du nicht. Das bin ich nicht jung, gell? Grad ein Minute. Danke. Tschüss. Barriere erschaffen. Oh, danke, Flo. Der war ein bisschen früh gepoppt. Klassisches Seppi Flashbang. Oh. Flo, wo schaust du hin, Harvey? Auf die Tür. Der hat die Tür gefaked, Trottel. Aber da. Kann man wissen, dass er faken tut. Ja, sicher. Ich hab mir dann schon gesehen. Ja, ich weiß eh, Mister Profi. Ja, kein Problem. Du bist dann eine Käme in das Spiel. Sag. Das geht eh klar. Recht, Seppi. Watch this. Bruh. Look at this dude. Ein Gegner übrig. Nice. Das ist einfach Zeit, kurz zu zählen. Ich hab mit Absicht gewartet. Das ist Disrespect. Jetzt können wir das machen, was ich vorher machen wollte, okay? Okay. Seppi, du kommst mit mir. Hört vielleicht wieder die Cat Jam Music. Ah, geil. Abhänger. Lass mich. Komm mit, Seppi. Müssen wir schnell sein? Leise, nicht steppen, nicht steppen. Jetzt komm her. Zu dir? Ja, das sind. Nicht steppen. Nicht steppen. Bereit fürs Höllenfeuer? Ja, cool, er hat mich eingespielt mit der Ulti. Ich will das jetzt auch mal mit Seppi machen. Wir gehen da jetzt in die Mitte. Komm sehr schnell. Zu mir, stell dich genau neben mich. Rudi, ja. Okay, nein, Rudi nicht, der hat Rudi. Ich hab kein Stuff, schau. Ui. Ui. Ah, da ist noch einer. Seppi, wo bist du? Ein Gegner übrig. Ja, ich hab die Stellung gehalten. Brauchst keine Stellung halten. Wir sind die Attacker. Hast du schon jemals deine Abilities angeschaut? Ich kann sprinten. Baited. Baited. I'm in danger. Das ist Aber hier sterben will ich auch nicht. Gewinnen wir und dann ab nach Hause. Schau mal, wenn du was auf die Ecken sprayst, dann wird es so white, boy. Die andere Hälfte ist weg und wenn du drüber gehst, ist es ganz weg. Okay, du bist echt leicht zum Belustigen. Oh, ah, weh. Disconnect. Wow! Oh mein Gott, Dash! Wieder. Flucht! Ja, Disconnect, oh weh. Nice, Ray. Ich wollte noch einen und der ist auch da. Der ist links vom Seppi, glaub ich. So, ja. Wir machen das jetzt zu viert fertig. Seppi kann da was kaufen. Fahr mit Rechtsklick an. Der Brudi hat ihn nur bezahlt. Nein, Spaß. Danke. Danke. Er ist auch nur im Ersten. Wurscht. Ist ja der Ulti mit der kaufen ein Messer schmeißen. Der kostet. Oh, das sind so geile Messer, Alter. Beide Teams gleich stark? Aber schau, dass du nicht verschwendest. Das soll das treffen. Unser Spike-Träger wurde getötet. Nicht das ready, ready, macht er. Ich tu jetzt ulten. Aber Rudi, komm auch, komm auch. Du kannst im Laufen schießen mit. Seppi, push! Seppi, nicht spenden. Das ist so geil. Seppi, tu die Messer nicht spenden. Tschu, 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 tschu. Seppi, gib mir noch. Nein, nein, wir können Spike killen. Gib mir einen Spike. Wie, was und wie? 4 G. Ja. Okay, Rudi, du bist so ein Bot. Mit G. G. 4. Sag doch gleich G, Haberer. Hab ich, die nehmen die beide. Du hast eh verstanden, oder? Ja. Der bei der Hund. Ah, links drin steht sie. Was ist sie für eine unlustige Fuck? Links, Seppi. Spiel das ja defensiv. Hör auf zum Züllen, bitte. Schau, tut's durch. Man züllt, Dash! man züllt net auf. Net laufen. Er wird da kommen. Jawohl, sehr gut. Man, hast du gar net den Drachen gesehen? Ausrüsten, tsching, bisschen skrrr. Warte, Dog. Good job, Seppi. Bist dann net rechts geschaut. Plant hinter der Wall, das ist ein Spezialwall, Flo. Komm her. Das war ruhig. Dash! Oh mein Gott, ich hab die Fähigkeit eingesetzt. Unter dir, oder ja. Duck dich. Bleib einfach so. Was zum Fick? Bleib so hucken. 148 auf dem Brimstone, was dort hinten kommt. Links unten. Warte noch, warte noch. Nicht. Jetzt. Ein Gegner übrig. Und links, der ist One-Shot. Nice, good job. Sheesh, Alter. Angreifer gewinnen. Ah, wer ein anderer Skill. Alter. Das ist der beste Rodi. Aber das ist die schlimmste Map. Play, Alter. Das ist echt die schlimmste Map, weil das ist viel zu offen. Na, na. Net ernsthaft, hab ich jetzt eine Strafe gekriegt, grad für das.